Der Shar-Pei, der auch als chinesischer Faltenhund bekannt ist, hat seinen Ursprung in Tibet und den nördlichen Provinzen Chinas. In ihrer blumigen Sprache beschreiben die Chinesen den Shar-Pei wie folgt. Er hat ein Großmuttergesicht, einen großen Kopf wie eine Melone, Ohren wie Muscheln, den Hals eines Nilpferds, das Hinterteil eines Pferds und Beine wie ein Drachen. Geschichte und Herkunft des Shar-Peis. Die rund 2000 Jahre alte Rasse wurde einst von Menschen der ärmeren Bevölkerung, wie Bauern und Fischer, gehalten. Diese setzten den Shar-Pei als Hüte- und Wachhund ein. Auch zur Jagd auf Ratten, Kleinwild und Bären brauchte man ihn. Sogar Hundekämpfe wurden mit ihm bestritten. Als die Engländer Ende des 18. Jahrhunderts China besetzten, brachten sie ihre eigenen Hunde mit und ließen diese, um Macht und Überlegenheit zu demonstrieren, gegen den Shar-Pei antreten. Daher rührt auch der Name chinesischer Kampfhund. Mit dem Aufkommen des Kommunismus begann der Untergang der Hunde. Sie wurden als nutzlose Fresser verleumdet und die Steuern schnellten derartig in die Höhe, dass eine Haltung nicht mehr tragbar war. So verschwanden beinahe alle Shar-Peis in den 50er Jahren des vergangenen Jahrhunderts. Mit der Bitte um Unterstützung beim Kampf um den Erhalt dieser Rasse wandte sich der chinesische Züchter Mat Go-lau zu Beginn der 70er an eine amerikanische Fachzeitschrift. Dies hatte einen derart einschlagenden Erfolg, dass so die ersten und eventuell auch letzten Exemplare aus China in die USA exportiert wurden. 1976 galt der Shar-Pei noch als seltenste Hunderasse weltweit. So begann man, den Shar-Pei zunächst in den USA erneut zu züchten. Seit 1979 gibt es die Hunde auch in Deutschland. Erscheinungsbild des Shar-Peis. Die Widerristhöhe des Hundes sollte laut FCI zwischen 44 und 51 cm liegen. Dabei erreicht er ein je nach Geschlecht nicht festgelegtes Gewicht von etwa 18 bis 30 Kilogramm. Der Shar-Pei kann 11 bis 12 Jahre alt werden. Das Fell ist kurz und hart und besitzt keine Unterwolle. Der Shar-Pei ist einfarbig in allen Farben zugelassen, wobei eine dunklere Schattierung entlang des Rückens und an den Ohren erlaubt ist. Weiß ist laut Standard nicht zulässig. Typisch für ihn sind die auffälligen Hautlappen an Kopf, Schwanzansatz und Widerrist. Ebenso bemerkenswert sind die sehr kleinen, anliegenden Ohren, die blaue bis blauschwarze Zunge sowie das Zahnfleisch und der Gaumen in gleicher Farbe. Die gerollte Rute wird über dem Rücken oder an der Seite getragen. Die Faltenbildung findet zwischen der 2. und der 16. Woche statt und der Hund wächst sozusagen in seine Falten hinein. Beim erwachsenen Shar-Pei ist eine übermäßige Faltenbildung unerwünscht. Falten sollten nur im Kopf- und Schulterbereich vorhanden sein. Wesen und Charakter des Shar-Peis. Als typischer Molosser strahlt er Ruhe und Gelassenheit aus. Er ist intelligent und sehr selbstsicher, was seine Erziehung nicht immer einfach macht. Dieser Individualist unter den Hunden ist ein friedlicher und sehr anhänglicher Typ, der die unbedingte Nähe seines Menschen braucht. Dabei ist er der ideale Familienhund, da er auch sehr kinderlieb ist. Fremden gegenüber verhält er sich abwartend und zurückhaltend. Bei anderen Hunden neigt der Shar-Pei zur Dominanz. Auslauf und Pflege des Shar-Peis. Wegen seines eher massigen Körpers hat der knuffige Hund einen mäßig ausgeprägten Bewegungsdrang. Gemütliches Rumschnüffeln und die Gegend erkunden, das kommt seinem Naturell sehr entgegen. Für den Hundesport ist er überhaupt nicht geeignet. Sein sehr kurzes Fellkleid ist pflegeleicht. Der Shar-Pei neigt zu respiratorischer Sinusarrhythmie. Dabei erhöht sich die Herzfrequenz bei Einatmung, während sie beim Ausatmen wieder sinkt. Auch Atemwegs- und Hauterkrankungen kommen vor. Genetisch bedingt ist das Shar-Pei-Fieber, das rund 23% aller Hunde betreffen kann und sich durch Fieberschübe und Gelenkentzündungen äußert.